Der strahlende Morgenstern In einem Indianerdorf lebten zwei Mädchen, die eines Tages beschlossen nicht, in den Zelten zu übernachten, sondern im Freien. Deshalb schlichen sie sich des Abends vom Dorf fort und legten sich unter einen großen Baum. Als sie so zu den Sternen hinaufschauten, da vertrauten sie einander ihre Geheimnisse an. Die eine fragte die andere, Wer vor den Burschen im Dorf gefällt dir denn am besten? Ich verrate es dir aber nur, wenn du mir versprichst, dass du es niemals, niemals, niemals weitersagst. Versprochen. Kleiner Bär gefällt mir sehr. Und du? Ach, mir gefällt eigentlich keiner. Und in den anderen Dörfern? Na da erst recht nicht. Ja, willst du denn alleine bleiben? Ja. Ha. Und sie schaute zum Himmel und sprach, Wenn dieser strahlende Stern dort oben zu mir herunter käme Und mich fragen würde, ob ich ihn heirate? Dann würde ich vielleicht Ja sagen. Ha. Was du wieder für Ideen hast. Und die Mädchen schliefen ein. War es in Wirklichkeit oder im Traum? Mitten in der Nacht raschelte etwas und eines der Mädchen erwachte. Er schaute auf und sah ein Stachelschwein. Das wollte es fangen. Und so lief es hinter ihm her. Doch immer war das Stachelschwein ein bisschen schneller als das Mädchen und schließlich kletterte es auf einen Baum hinauf. Das Mädchen wollte es nicht entwischen lassen und kletterte ihm nach. Es kletterte und kletterte und wieder war das Stachelschwein immer ein kleines Stückchen weiter oben als das Mädchen. In all dem Klettern bemerkte das Mädchen nicht, dass das kein gewöhnlicher Baum war, sondern der Weltenbaum, der reicht von der Erde bis in den Himmel hinauf. Plötzlich waren Wolken um das Mädchen und das Stachelschwein. Das Stachelschwein verschwand, das Mädchen stieg durch den Nebel und als es oben ganz vorsichtig auf die weiße, weiche Wolkendecke trat, da sprach jemand hinter ihr. Du? Sie drehte sich um. Da stand ein stattlicher Indianerhäuptling hinter ihr und sprach. Mein Name ist strahlender Morgenstern. Ich bin der Stern, den du am Himmel gesehen hast. Ich habe mich in ein Stachelschwein verwandelt und bin hinunter auf die Erde und du bist mir nach in den Himmel gefolgt. Und weil der Häuptling so stattlich war, da sagte das Mädchen, ja. Dann komm mit in mein Wigwam, sprach der strahlende Morgenstern. Und sie ging mit im Wigwam war groß und schön und deshalb hatten die beiden bald ein Kind. Aber strahlender Morgenstern, der sprach, du weißt ja, ich muss jede Nacht am Himmel leuchten. Aber keine Sorge, meine Mutter, die Sonne kommt zu dir ins Zelt. Sie weiß alles, was es gibt auf der Welt. Und du brauchst sie nur zu fragen. Und dann ging er leuchten. Nach einiger Zeit fragte das Mädchen Mutter Sonne. Mutter Sonne, wie soll ich denn mein Kind ernähren? Geh hinaus, aufs weiße, weiche Wolkenfeld. Dort wirst du Rüben finden. Die kleinen Rüben kannst du aus der Wolke ziehen. Aber die eine große Rübe in der Mitte, die darfst du nicht berühren. Das Mädchen ging also auf das große, weiße Wolkenfeld und fand die kleinen Rüben. Aber das eine, das sie wirklich interessierte, war die eine große Rübe in der Mitte. Sie schlich sich hin und zog einmal vorsichtig daran. Aber die Rübe war zu schwer, sie bewegte sich kaum. Gerade in diesem Augenblick flogen die Kraniche des Himmels vorbei. Und das Mädchen, das rief ihnen zu, Kraniche des Himmels, kommt herbei. Helft mir, die Rübe aus dem Feld zu ziehen. Und die Kraniche des Himmels flogen herbei. Und mit ihren Schnäbeln zogen sie ganz leicht die Rübe aus dem Feld. Da war ein Loch in der Wolkendecke. Und das Mädchen schaute hinunter auf die Erde. Und unten sah es sein Dorf. Es sah seine Eltern, seine Geschwister, die Freundinnen. Da wurde es so traurig und bekam solches Heimweh, dass es weinend ins Wigwam zurückkehrte. Weshalb bist du so traurig? Sagte Muttersonne. Ach, sagte das Mädchen. Ich habe die große Rübe aus dem Wolkenfeld gezogen. Jetzt habe ich hinunter in mein Dorf gesehen. Ich habe solches Heimweh. Wie kann ich denn wieder auf die Erde zurückkehren? Ach, sagte Muttersonne. Ich habe es geahnt. Hochzu. Ich weiß, dass mein Sohn mir böse sein wird. Aber ich werde dir helfen. Wenn er zurückkommt, dann sag zu ihm, er soll einen großen Büffel erlegen und alles Fleisch und alle Sehnen mitbringen. Aus den Sehnen des Büffels knüpfst du dir dann ein Seil. Damit kannst du zur Erde zurückkehren. Und nun, lebe wohl, liebes Mädchen, sagte Muttersonne. Als nun der strahlende Morgenstern von seiner Reise über den Himmel zurückkam, da bat seine Frau ihn. Strahlender Morgenstern, erleg mir einen großen Büffel und bring alles Fleisch und all die Sehnen mit. Strahlender Morgenstern ging sogleich auf die Jagd. Er nahm Pfeil und Bogen mit und erlegte einen riesigen Büffel. All das Fleisch und die Sehnen brachte er mit nach Hause. Als er wieder ankam, war es schon wieder Zeit, an den Himmel leuchten zu gehen. Lebe wohl, meine Frau. Das Mädchen aber knüpfte sich aus den Sehnen des Büffels ein Seil. Sie band sich das Kind in einem Tuch um die Mitte, ging aufs große Wolkenfeld, ließ das Seil hinunter und kletterte mit ihrem Kind daran der Erde zu. Aber, oje, strahlender Morgenstern hatte die Sehnen an den Fersen des Büffels vergessen und so reichte das Seil nicht. Das Mädchen mit dem Kind hing nun zwischen Himmel und Erde und konnte weder hinauf noch hinunter. Als strahlender Morgenstern von seiner Reise über den Himmel zurückkehrte, da fand er das Zelt leer. Er ging suchen. Er kam aufs große Wolkenfeld, sah das Loch, schaute hinunter und sah seine Frau mit dem Kind zwischen Himmel und Erde hängen. Da wurde er zuerst so zornig, dass er einen Blitz hinunterschicken wollte. Aber dann besann er sich. Er wurde so traurig, dass er zu weinen begann und seine Tränen wurden zu Schnee und der Schnee fiel zur Erde hinunter, türmte sich höher und höher und war bald so hoch, dass die Frau und das Kind hinunterspringen konnten und weich landeten. Die Frau und das Kind kehrten in ihr Dorf zurück. Alle fragten, wo bist du denn gewesen? Woher kommt denn das Kind? Aber die Frau, sie schwieg. Das Kind wuchs heran, es war ein Knabe. Und als er schon etwas älter war, da fragte er seine Mutter, Mutter, aber mir sag, wer ist denn mein Vater? Komm, sagte die Frau, siehst du dort oben den strahlenden Morgenstern? Ja, er ist dein Vater. Er ist mein Vater, sagte der Knabe. und die Jahre vergingen. Die Frau wurde älter und eines Nachts war sie verschwunden. Doch oben am Himmel neben dem strahlenden Morgenstern war ein zweiter, heller Stern. Der Knabe wuchs ebenfalls heran, wurde ein großer und weiser Häuptling. Und als er starb, da erschien oben am Himmel ein dritter, heller Stern. Und so sagen die Leute jener Gegend, jedes Mal, wenn ein Mensch auf der Erde stirbt, entsteht oben im Himmel ein neuer, strahlender Stern. Ich bin dran. Ich bin dran. Und dann